Hallo, heute möchte ich mit euch das Heidenröslein von Johann Wolfgang von Goethe lesen. Das Gedicht stammt aus dem Jahr 1815. Heidenröslein. Sah ein Knab ein Röslein stehen, Röslein auf der Heiden, war so jung und morgenschön, lief er schnell, es nah zu sehen, saß mit vielen Freuden. Röslein, Röslein, Röslein rot, Röslein auf der Heiden. Knabe sprach, ich breche dich, Röslein auf der Heiden. Röslein sprach, ich steche dich, dass du ewig denkst an mich, und ich will's nicht leiden. Röslein, Röslein, Röslein rot, Röslein auf der Heiden. Und der wilde Knabe brach, s Röslein auf der Heiden. Röslein wehrte sich und stach, half ihm doch kein Weh und Ach. Musst es eben leiden, Röslein, Röslein, Röslein rot, Röslein auf der Heiden. Das war Heidenröslein von Johann Wolfgang von Goethe. Danke fürs Zuhören.